noch einen Frequenzgraphen. Und der zeigt uns jetzt natürlich vom Lied die jeweilige Frequenz an. Ich werde mal mein Projekt ein bisschen erweitern. Mal 10 hier unten in unserem Keyframe-Leiste. Und dann hat unser Projekt jetzt schon 1000 Bilder Länge. Nun, wenn wir das Ganze jetzt mal abspielen, dann sehen wir, wir haben eine gewisse Bewegung. Diese passt jetzt natürlich auch mit dem eigentlichen. Aber schön ist diese nicht. Ich werde hier gleich noch einmal unten die Rundung ausschalten. Aus dem einfachen Grund, dann könnt ihr das auch besser sehen. Weil eben ging ja der Drahtgittermodus an, da ich bei der Aufnahme bin und das alles ein wenig aufwendiger dann ist für den Rechner. Nichtsdestotrotz, wir sehen, wir haben halt eine einzelne Bewegung und das wollen wir nicht. Wir möchten, dass der Modus schrittweise genutzt wird. Das heißt, wir sehen, diese bewegen sich einzeln und wir haben jetzt hier noch die Möglichkeit, über einen bestimmten Spline, über eine Filterform, diese hier ein wenig nachzubessern, wo genau etwas wirken soll. Und auch haben wir die Möglichkeit hier unten, indem wir den unteren Bereich zum Beispiel abschneiden, sehen wir jetzt zum Beispiel, viele Teile bewegen sich überhaupt nicht. So bewegen sich einige, manche bewegen sich nur sehr gering. Also wir können auch in diesem Soundeffektor teilweise Bereiche aus dem Lied ausschneiden, die wir nutzen wollen, zum Beispiel nur tiefe Töne, nur hohe Töne und so weiter. Wir sehen jetzt hier, die Teile bewegen sich zum Beispiel nicht. Die haben jetzt eine bestimmte Frequenz bekommen. Diese haben wir ja rausgefiltert und die wird dann nicht übernommen. So, das soll soweit in Ordnung sein. Ich sehe natürlich noch mehrere Möglichkeiten. Zum Beispiel können wir das Ganze in Y-Richtung um 200 verschieben. Dann springen unsere Objekte ein wenig höher. Und wir können natürlich auch Winkel und Skalierung und so weiter anwenden. Ich gehe jetzt hier mal auf gleichmäßige Skalierung. 10. 5. Wir lassen sie mal kleiner werden. -1, -2. Ja, ist jetzt nur ein Beispiel. Ich werde die Skalierung wieder rausnehmen, soweit ist das in Ordnung. Und ja, könnten jetzt mal auf unsere Kamera gehen. Und dann sieht das Ganze schon mal so aus. Nun, wo lag jetzt der eigentliche Effekt in meinem Video? Ein neues Material erstellen für diese Würfel jetzt. Und da sich das Ganze ja Glass Cube nennt, werden wir hier natürlich eine Transparenz anwenden. Mit Fresnel. Und dann werden wir das einfach mal auf unser Klonobjekt schieben. Wenn wir das Ganze nun mal rendern, dann sehen wir unsere Würfel nur sehr, sehr schwach. Ich werde noch einmal die Kameraposition korrigieren. Dazu habe ich jetzt hier meinen Schutztag mal gelöscht. Damit wir möglichst viele von diesen Würfeln im Bild haben, weil alles, was wir jetzt hier sehen, an diesen hellen Flecken, ist eigentlich nur der Lichtfleck von diesem Würfel, von unserem Material. Wir sehen ihn hier unten. Zeige ich gleich im Material. Diese ganzen Bereiche, die wir hier sehen, kommen nur durch dieses Glanzlicht hervor. Wenn ich das jetzt extrem erhöhen würde beispielsweise, dann sehen wir komplett weiß. Natürlich eine Möglichkeit, hier wieder etwas zu regeln. Und ich werde jetzt auch noch als nächsten Punkt die Spiegelung aktivieren. Transparenz, 95. Und die Brechung werden wir ein klein wenig erhöhen.
Nehmen wir 1.15 und schauen uns das Ganze mal an. Und wir sehen, das Ganze sieht nicht wirklich gut aus. Ich werde gleich hier mal noch auf ein paar Einstellungen vorgehen. Und zwar gab es bei manchen Rendereinstellungen, wenn wir zum Beispiel zu viele Würfel nutzen, dann haben wir ja eine bestimmte Rendertiefe. Heißt, beim Rendern werden ja immer Strahlen verschossen. Und diese Strahlen treffen auf eine Fläche, werden dann reflektiert oder absorbiert. Und das machen die einen bestimmten Weg lang. Dieser ist begrenzt. Und wenn wir jetzt hier mal auf Optionen gehen, haben wir hier diese Strahltiefe. Diese Strahltiefe liegt hier bei 15. Sollten wir irgendwo mal schwarze Flecken haben, ich schau mal nach, ob ich hier irgendwo beim Rendern welche finde. Oder besser gesagt, ich werde einfach mal die Strahltiefe runterregeln auf 2, 2 und 2. Hier machen wir wieder unsere Spiegelung mal raus und auch die Brechung lassen wir bei 1. Dass wir wieder den Ursprung hatten, wie eben. Und dann sehen wir jetzt, wenn ich hier einmal render, diese sind komplett schwarz. Aber durch diese Tiefen einmal sehen wir jetzt schon, ja, die vorderen Würfel sind ja nur durch das Glanzlicht zu sehen, weil da hinten wird es allerdings schwarz. Und das liegt halt in dieser Strahltiefe. Wenn also aufwendigere Szenen erstellt werden und man bekommt diese Fehler, dann weiß man jetzt hoffentlich, wie man diese beheben kann. Ich mache jetzt einfach mal 20. Reflexionstiefe auch 5 und hier machen wir auch 20. Da machen wir Reflexionstiefe 10. Dann gucken wir uns das Ganze mal an. Kamera noch ein wenig ändern hier. Natürlich ist es auch möglich, die Kamera zu animieren. Bei meinem Video war sie ja animiert. Allerdings suche ich jetzt hier erst einmal eine gute Position, sodass die Kamera sich nicht bewegen muss. Man aber möglichst viele Würfel sieht. Das hier fällt mir zum Beispiel links nicht, ist zu hell. Sprich, das Glanzlicht schwächer, Breite höher.